Noah Dale Bastian ist ein US-amerikanischer Schauspieler und Sänger, der vor allem als Chad Linus Mitglied der Boy Band 2 Gether, in dem gleichnamigen Film und der gleichnamigen Serie bekannt wurde. Noah Bastian wurde als viertes von fünf Kindern seiner Eltern Gale und David Bastian in San Jose geboren. Seine drei älteren Geschwister heißen Davy, Somer und Tyler. Seine jüngere Schwester heißt Halle. Ursprünglich sollte Bastian Bo heißen, aber sein Bruder Tyler, der damals drei Jahre alt war, bestand im Krankenhaus darauf, dass sein kleiner Bruder Noah heißt. Bastian wuchs in Drapa, Utah auf. Im Mai 1999 zog er nach Los Angeles. Filmografie 1999 Johnny Tsunami, der Wellenreiter 2000 2 Gether Der Film 2000 2 Gether 2001 2002 Meine Familie echt peinlich 6 Gastauftritte 2002 Jack im Auftrag der Ehre Gastauftritt 8,05 2004 Everwood Gastauftritt 2,16 2006 Oh je du fröhliche 2007 ICE Spiders 2008 The Adventures on Foodboy 2,16 variability 2,17 2009 лет